Okay, es geht weiter bei Die Sims 3 und in der zwoaten Staffel. Und wir werden heit wieder basteln. Pass auf, ich geh gleich mal um. Und zwar müssen wir an unserem Grundstück noch ein bissel was machen, gell? Wir haben nämlich da hinten was. Da kann man noch was machen. Dann natürlich das große Ding da. Da weiß ich noch nix, was wir da machen. Und da vorne. Und da werden wir anfangen. Weil das sieht man als erstes. Pass auf, dafür muss ich erstmal die ganzen Bäume entfernen. Ich tu se mal auf die Seite, vielleicht brauch ich se noch. Weiß noch nicht. Ich hab nämlich schon ein bissel offline rumprobiert. Das Ding werd ich verkaufen. Weg damit. Und diesen Krempel da brauchen wir noch. Auf jeden Fall kommt unser Ding, unser Briefkasten, kommt da um. Ab sofort. Und unsere Mülltonne, die kommt da vire. Oder da her. Da her, ha. Da ist gut. Das Ding brauchen wir später wieder. Das genauso. Und die Pflanzen da, die müssen weg. Ich glaub, dass ich für die keine Verwendung mehr hab. Ich tu's weg. Zur Not können wir se wieder kaufen. Kein Problem. Wobei, pass auf. Eins her. Okay, und dann tät ich sagen, muss ich da das da weg tun. Also dieses Pflaster da. Ist das das da? Jawohl. Tun wir wegzaubern. So ungefähr. Kriegt das? Und dann da hinten noch. Moment einmal. Wobei, da kommt dann gleich wieder Erde hin. Gut, macht nix. Aber ich muss erst mal den Zaun ziehen. Und zwar hab ich genommen den da. Der Tabu-Bambus-Zaun. Und den nemm ich in dem Braun da, gell? Pass auf, das hab ich so gemacht. Altbekanntes Schema. Und zwar so rundum. Jawohl. Da rundum, dann geh ich da runter. Moment. Ich muss. Moment. Ich krieg's nicht weg. Jetzt. Da geh ich um. Denn ich brauch da zwei Reihen. Und da unten brauch ich wieder zwei. Und dann zieh ich bis da oben. Bis zu der Kanten. Zwei Stück. Geht das? Und da, ja, wir wissen es eh schon. Da kommt natürlich wieder Erde rein. Wie schon in anderen Grundstück auch. Und zwar tu ich das gleich, oder? Ich weiß gar nicht, tu ich da das schräg machen oder mach ich das grad? Wenn ich das so mach. Moment. Geht eigentlich genauso, oder? Mach ich das so. Passt ja, oder? Wobei, wir können das immer noch ändern. Es soll nämlich da, pass auf, den tu ich gleich her. Unser Grill, der kommt nämlich da her. In das Eck einer. Gut, pass auf, jetzt brauch ich Erde. Die haben wir da drin gehabt. Und wir nehmen wieder die dunkle, oder? Gemischte Erde. Wie schaut die aus? So. Wobei, ich mag die dunkle. Schaut schöner aus. Pass auf, ich fang da unten an. Ich mach einmal grob, gell? Dann geht's schneller. Den Rest muss ich ausbessern, hilft nicht. Aber ansonsten tu ich da zu lang rumpinseln. Die schaut natürlich im Moment noch blöd aus, gell, mit der Kanten da. Also die da. Aber das sieht man später nimmer. Musst e bissel länger draufbleiben, gell? Sonst wird net ganz dunkel. Jetzt haben wir ja ein großes Grundstück, gell? Da können wir unglaublich viel rumbasteln. Besser als zuletzt in der alten Wohnung. Moment, was tu ich damit? Jetzt muss ich noch, pass auf, einen kleinen Pinsel. Was möcht er? Okay, ist das jetzt braun, oder? Vielleicht doch noch. Moment. Okay, passt das, oder? Da kann man vielleicht ein bissel schöner machen. So ungefähr. Und dann muss ich da heraußen gleich mal ausbessern. Hab ich die Grenze überschritten. Jetzt bin ich wieder eine, Scheiße. Jetzt ist da, was ist denn da? So ungefähr, gell? Ganz genau sieht man's eh nimmer. Also innen drin dann. Jetzt, wenn ich den anderen nemm, besser, oder? Wie schaut drinnen aus? Ja, passt schon. Das sieht man dann nimmer. Eine kleine Fieslerei, gell, ist es. Scheiße, was tu ich jetzt? Dran kann ich nix, scheiße. Okay, dann da viere noch. Gut, und dann die Schrägen noch. So ungefähr. Ja gut, das Beet ist fertig. Siehst das? Man hat schon einen kleinen Überblick, wie das ausschauen soll. Okay, dann würd ich sagen, fang ich an zum Pflanzen, gell? Wobei, ich muss erst einmal, pass auf, ich muss als Erstes Ich brauch als Erstes zwei Statuen. Und die haben wir da erinnert. So kleine Details, gell? Schaut dann ziemlich geil aus. Ja, pass auf, was hab ich da gehabt? Ich hab die Gloria gehabt. Bissel teuer, gell? 1,4, aber es geht schon. Die Kohle haben wir. Und dann kommt die Gloria da unten her. Leg das so her. Und da oben kommt ebenfalls eine Statue hin. Und zwar hier, Herkules. Leg das. Der kommt da her. War ein bissel billiger. Und dann brauch ich für die Herrschaften gleich mal Lampen. Weil später kann ich die nimmer hinbauen, weil ich das rundum noch zupflanzen tu. Und zwar, pass auf, ich zeig euch das gleich. Schaut das dann so aus. Wird so ein bissel beleuchtet. Und da genauso. Wie schaut das von vorne aus? Geht auch, gell? Aber dann steht das Ding im Weg. Weiß nicht. Ich lass so. Von der Seite ist auch gut. Ja gut, die Dinger stehen, gell? Da vorne, weiß nicht, tu ich da auch noch nicht her. Eine Statue. Nicht, oder? Da hab ich zuerst immer nur Pflanzen gehabt. Okay, die Statuen stehen. Jetzt werd ich Bäume pflanzen. Und zwar da hinten hab ich. Wen hab ich da gehabt? Er darf natürlich auch nicht zu groß sein, gell? Weil da gibt's Bäume, die sind sabbes groß. Der geht noch. Aber der zum Beispiel. Sabbes groß. Das ist der da, der geht. Und zwar kommt der. So, heut haben wir noch vom Herkules was gesagt. Sagt man en Herkules noch, schon, gell? Und vielleicht tun wir das Ding weg. Weg damit. Und der Baum da hier. Jetzt hoff ich, er schaut nicht rein, oder? Schaut nicht rein. Gut, passt schon. Und dann brauch ich da unten einen Baum hin. Und zwar hab ich da eine Tanne gehabt. Die kleine Tanne. Es gibt auch eine große Tanne, ja. Die schaut aber so aus. Beschissen, gell? Aber die tut's genauso. Und die kommt da her. Die ist sogar noch kleiner. Ach, die sind unterschiedlich, schön. Geil. Wie macht's denn der? Der besser. Muss mal schauen. Ja, der hängt ein bissel davor. Moment. Scheiße. Jetzt. Ist es gut? So her vielleicht, ha? Das ist nix. Oder lieber den großen. Geht genauso, oder? Nehmen wir den großen. Oder passt schon. Ja, es geht. Die Gloria sieht man, gell? Oder sieht man die? Jawohl, sieht man schon. Und den Baum schaut's wieder. Ja gut, und jetzt brauch ich. Ich fang mal. Da rum fang ich an, oder? Und zwar soll da der Grill herkommen. Jetzt brauch ich da hinten ein paar Blämme. Aber keine großen, gell? Nehmen wir mal das da her, oder? Geht das? Der ist besser. Nehmen wir den da. Und dann brauch ich noch ein paar so kleine Sachen. Das ist groß. Unkraut, brauch ich kein Unkraut. Erika, brauch ich auch nicht. Aber das faule Gänseblümchen, das passt da her. Und dann das Kraut. Die Ringelblume, kommt da her. Das ist groß. Die Nelke, tun wir da her. Und dann tu ich schon mal meinen Grill her, ha? Der kommt da her. Zeig das. Jetzt ist das da hinten aber fast klar, ha? Haben wir vielleicht ein bissel was Größeres? Das da vielleicht. Wobei, ist auch nicht größer. Das da, ha? Aber sieht man gar nicht. Ein Farn kann ich da ja da. Du, das da hinten. Passt schon. Vielleicht da einen Farn her. Und vielleicht noch einen zweiten, da mal. Und dann brauchen mer da in der Mitte noch e Blume. Die hammer schon, gell? Der Lavendel. Nemme mer den. Bissje Abwechslung. Ja gut, dann fangen mer mal an, da rundum zu bauen. Nemme mer die großen Pfingstrosen. Die rosa Hortensie. Die tun mer da her. Passt die vielleicht da her? Geht das so? Das dazwischen eini, seht das? Und da vorn vielleicht, hammer da irgendwas Kleines? Hammer schon gehabt. Das war zu groß. Geht da vielleicht, ja? Wobei, man sieht keinen Unterschied mehr. Geht das? Schon, oder? Wobei, ich hätt gern was Flaches. Ist das möglich? Die Erika, seht das? Und dann brauch ich wieder was Großes. Das da, genau. Tun mer vielleicht e bissje um. So her. Es wird schon.